Guten Morgen, liebe Zuschauer. Hier ist der Nino vom Danzai-Blog. Guten Morgen. Ja, was gibt's Neues? Ihr könnt es vielleicht erahnen, worum es geht. Neo ist wieder da. Möchtest du erzählen, dass du mein Auto stattdessen in Düsseldorf stehen lassen hast, weil du nicht mal einen Tag gewartet hast? Ah, meine Frau ist ein bisschen beleidigt. Ich bin mit dem Smart hingefahren, hab den Neo geholt und habe dann den Smart da stehen lassen, weil sie mit Fieber flach lag. Dann hatte ich die Wahl, Smart zu Hause haben oder Neo zu Hause haben. Das Liebe. Ja. Also die Werkstatt hat super Arbeit gemacht, ist alles top gelaufen und das zeige ich euch jetzt gleich. Ich stehe jetzt hier beim E-Mobil-Frühstück Ladepark Kreuzhilden. Wir haben gerade gefrühstückt mit anderen E-Mobilisten. Wer mich mal treffen will, findet mich fast jeden Samstag hier. Kommt gerne vorbei, sagt Hallo. Und da steht Neo, da steht er. Ich habe ihn wieder seit Donnerstagabend, die Werkstatt spontan sozusagen, mich angerufen. Ich habe gar nicht damit gerechnet, dass es schon Donnerstag passiert, dass ich das Auto abholen kann. Und ja, er ist da. Und guck mal, wie schön so ein Kennzeichen aussehen kann. Also Unfallschaden ist repariert. Hier sieht man nichts mehr. Ist jetzt wieder ein bisschen dreckig von der Fahrerei. Hat geregnet. Und das Kennzeichen haben sie mir gekürzt. Wie ich finde, ist das sehr gut geworden. Ich versuche es euch mal zu zeigen, was sie jetzt gemacht haben. Also eigentlich wollte ich das Kennzeichen direkt auf dem Stoßfänger haben. Das war aber schwierig, weil der Stoßfänger hier so gewölbt ist und natürlich die Stoßstange von hier oben auch so gewölbt ist, so hätte man das Kennzeichen in zwei Richtungen biegen müssen. Und es hätte dann noch schräg gestanden, nach oben geguckt, wegen dieser Rundung hier. Ja. Man sieht es ja hier an dem Keil. Hier der Keil, da sieht man es, dass das irgendwie plastisch dreidimensional ist und das wäre dann nicht so gut gewesen. Was jetzt wir für eine Idee hatten, war dann den Kennzeichenträger auseinanderzusägen. Wir haben jetzt ein Stück rausgesägt aus dem Kennzeichenhalter und die haben den jetzt wieder zusammengesetzt, geklebt. Und ja, jetzt ist zu dem kurzen Kennzeichen, bin ich jetzt wahrscheinlich der Einzige in Deutschland, der einen kurzen Kennzeichenträger hat. Wie ich finde, sieht das top aus. So habe ich mir das vorgestellt eigentlich. Und super geworden. Ja. Mehr gibt es eigentlich auch schon nicht zu sagen. Neo ist wieder da bin ich sehr froh drum. Ich habe den Smart stehen lassen beim Auto Bayerz, wo das Auto repariert wurde, der Bodyshop von Tesla. Und die haben mich so super Arbeit gemacht, super Service, die sind top, muss ich sagen. Also die sind extrem professionell aufgestellt, die wissen genau, wie man mit Kunden umgeht. Also da würde ich jederzeit wieder hingehen und die Qualität der Reparatur ist auch Bombe. Also die Schürze sieht toll aus, kein Farbunterschied etc. Ist echt gut geworden. Aber lange Rede, kurzer Sinn, der Smart steht dann noch, den holen wir jetzt gleich ab und genießen dann noch ein bisschen das Wochenende. Dieses Video bekommt ihr dann hoffentlich noch dieses Wochenende. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wie immer sehen wir uns demnächst wieder, wenn es wieder heißt, lasst uns zusammen die Welt retten. Bis dahin, ciao, ciao.